Wir haben hier einen Haftpflichtschaden. Das Fahrzeug hat 1800 Kilometer auf der Uhr und der Kunde möchte natürlich wieder ein Neufahrzeug haben. Allerdings haben wir hier einen nicht so großen Schaden. Das zeige ich euch mal hier. So, kurz dranbleiben. So, bekommen wir das eigentlich hin, dass der Kunde wieder ein Neufahrzeug bekommt? Mit der Zentralgruppe ist fast alles möglich.